Okay, zum Abschluss steht noch ein Freundschaftsspiel an. Und zwar gegen Argentinien. Okay, die Herrschaften spielen in... Scheiße, gell? Die spielen so, dann spiel ich in Weiß. Ja gut, hilft nix. Was sagt die Aufstellung? Scheiße. Suarez nicht fit. Wer spielt denn links außen? Gar keiner. Ich hab keinen, schön. Wer spielt da? Kann er da spielen? Ja, pass mal auf. Linkes Mittelfeld. Haben wir da keinen? Ja, da oben. Ja, da hier. Die bleiben so, oder? Die zwei. Und Moment, bissel umbauen. Dann spielt da eben einer im... Moment. Der da her. Hängende Spitze. Und zwar spielt da... Wer ist fit? Ramirez. Her damit. Und mein Hamburger Spieler, mag ich auch haben. Cortes. Die anderen bleiben da, hilft nix. Okay, Uruguay gegen Argentinien im Freundschaftsspiel. Das letzte Spiel in der Saison. Und wir werden auf jeden Fall den HSV verlassen. Wohin, weiß ich noch nicht. Weil ich glaub, eine dritte Saison mit Hamburg wird irgendwie langweilig, oder? Immer das Gleiche. Bissel Abwechslung reinbringen. Aber wir werden nicht direkt mit der Liga weitermachen, sondern zwischendrin was anderes machen. Aber das sag ich noch nicht. Noch ein Geheimnis. Di Maria. Messi. Und Agüero. War kein Foul. War doch ein Foul. Dieser Betrüger, schön. Jetzt gibt's Elfmeter für Argentinien. Oder eine Schwalbe, oder? Jetzt schießt Messi. Nach links. Scheiße. Ich hätt ihn fast gehabt. Ja gut. Aber da trifft er. Mit Barcelona hat er nicht getroffen, die Pfeife. Da hab ich ihn terminiert. Und Lugano. Den Agüero, gell? Den haben wir auch fertig gemacht. Der hat doch bei Manchester City gespielt. Den haben wir auch weggebügelt. Ramirez. Schön Foul. Das hätt ich nicht gesagt, das. Das war Agüero. Und Muslera. Aber ich muss sagen, das ist ein Freundschaftsspiel. Das ist mir wurscht, ob ich das verliere. Es geht um nix. Aguilar. Ja gut, ich komm nicht durch, gell? Ramirez. Hingefallen. Kann nix dafür. Bin ausgerutscht. Also ja. Pereira. Und Ramirez. Der läuft jetzt. Hoch runter. Gargano. Oh Gott, schon wieder läuft keiner. War bei Hamburg besser. Dann sind wir clever. Zumindest meistens. Reinaldo. Gaitán. Und Zabaleta erwischt den Ball nicht. Lodeiro. Und Cavani. Scheiße, Coloccini war dazwischen. War der Verteidiger von Newcastle United, gell? Und bisher keine Torchancen für Uruguay. Kimmt nicht durch. Oh Gott, schön, Messi. Scheiße, war der Verkehrte. Ronaldo, Messi. Agüero. Und wieder Luis Aguilar auf Lodeiro. War wieder nix. Vielleicht hab ich ja die Möglichkeit, dass ich die Nationalmannschaft ändern kann, also wechseln kann. Mag andere haben. Mit denen bin ich nicht zufrieden. Jetzt heißt's 2:0, und zwar durch Agüero. Befürchte, das wird eine Abreibung. Das Problem ist, ich komm nicht durch. Also durch die Abwehr. Ich komm nicht zu Torchancen. Caceres. Wieder nix. Pereira. Ich kann nicht schießen. Gargano. Gargano. Ja gut. Lassen mer's mal als Torschuss gelten, oder? Als erster. Es war zwar beschissen, aber gut. Immerhin eine Art Torschuss. Und, ui, schön Foul. Pfeift er sogar. Selten. Meistens sieht er's nicht. Pereira. Ja, warum spielt er nicht ab, ha? Das war Agüero. Und dem tut scheinbar was weh. Dann springt er drauf. Bogado kriegt grad eine Ermahnung. Jeder springt drüber, schön. Was ist da los? Hürdenspringen. Schön. Zack, Schienbein kaputt. Und den haben wir grad in Rente geschickt. Ja gut, ist eh Pause, gell? Sommerpause. Kann er sich ausruhen von den Strapazen. Und Ramirez startet. Endlich einmal. Scheiße. Gut, Halbzeit. Und wir liegen verdient mit 0:2 hinten. Muss man so sagen. Torchancen gleich null. Argentinien hat zweimal aufs Tor geschossen und zweimal getroffen. Ja, pass mal auf, im Mittelfeld. Da haut was nicht hin. Haben wir denn irgendeinen, der, da ist keiner fit, schön. Keine alte Sau ist fit. Geht mal einer, ha? Ist der fit? Auch nicht fit. Der Kruzifix. Ist er fit? Ja, da hin und dann durch vorne. Zweiten Stürmer rein. Und zwar Forlán. Schlimmer kann's nicht werden. Es kann grad besser werden. Und Di Maria. Coloccini auf Fernandes. Wo ist denn Cavani? Spielt der nimmer, oder was? Higuaín. Und Lodeiro, der kämpft. Der Einzige. Und oh Gott, Forlán. Das ist die langsame Krücke. Ja gut, kleiner Rempler. Zur guten Verdauung. Di Maria. Und Messi, ja, braucht er ein paar. Braucht unter die Löffel. Es gibt Abstoß. Zabaleta. Ja, ich sag schon, mit Uruguay komm ich nicht klar, gell. Ich hab zwar das eine oder andere Spiel gewonnen, aber so wirklich klar komm ich mit denen nicht. Nicht mein Ding. Da krieg ich eine andere Mannschaft. Und Forlán, erwischt er den? Wahrscheinlich nicht. Aber es gibt Ecke. Eine Chance vielleicht zum Tor. Und Ramires in die Hände von Romero. Jetzt die Torchance in der zweiten Halbzeit. Pereira. Forlán. Und in die Hände von Romero. Scheiße. Zu ungenau. War nix. Keine Sorge. Und dieser Cavani, gell? Geht mir der am Sack. Cavani, jetzt kämpft er wenigstens. Cavani! Immerhin. Er geht mir nimmer am Sack. Er schießt ein Tor. Und zwar ist es der Anschlusstreffer. Wird eh Zeit. Na gut, jetzt schaut die Sache ein bissel besser aus. Nur noch 1:2 für Argentinien. Der Messi braucht ein paar hinter die Leffeln, ha? Ja, da. Dann hau ich so Krücke. Biglia, was ist das für einer, ha? Kenn ich nicht. Wieder Messi, bleibt hängen. Und Lodeiro. Vorn startet Forlán. Und er erwischt ihn sogar. Unglaublich. Aber weg ist er. Gargano. Das war die Latte. Geil. Die Sache wird interessanter. Biglia. Higuaín. Und Messi. Es gibt jetzt Einwurf und wir haben nimmer lang zum Spielen. Jetzt haben wir 81 Minuten gespielt. Moment. Kann ich vielleicht noch eine Verstärkung bringen? Ist das möglich? Vielleicht der Ober und es kommt Maciel. Ein bissel fitter. Lugano. Lodeiro. Oh, ein Bodycheck. Wie beim Eishockey. Biglia. Was war das jetzt? Da war keine Sau. Di Maria. Und Lodeiro. Maxi Pereira, den erwischt er dich, ha? Doch. War nicht draußen. Und Scheiße. Oh Gott, Messi. Ein Messi kommt. Und mein Torwart kommt. Jawohl. Er pfeift ab und wir verlieren mit 2:1.